Guinness Buch der Rekorde gerülpst hat, doch sein Rekord wackelt. Denn jetzt hat sich Stefan Schwarz aus Helmstedt bei Blitz gemeldet und behauptet, er könne noch lauter rülpsen als Paul. Barbara Hanisch und Önne Gakzo über den Rekordversuch der ganz besonderen Art. Hier kommt er. Ich zeige euch, wie gut ich bin. Paul, der Rülpsgigant aus England, extra eingeflogen, um zu beweisen, dass er der Champion ist, der Meister im Aufstoßen. Doch wie lange noch? Denn hier kommt Stefan der Würger. Er fordert den Guinness-Rekordhalter zum großen Rülpsduell. Sein Blick ist eiskalt, verspricht einen erbarmungslosen Kampf. Auge um Auge, Rülps um Rülps. Beide sind sich ihrer Sache ganz sicher. Also meine Lautstärke geht anderen Leuten schon auf den Sack und die ist extrem laut und ich schätze mal, dass ich eine Chance habe, ihn zu schlagen. Stefan hat keine Chance, ich bin der Beste. So sieht's aus. Bevor es allerdings zum direkten Vergleich kommt, werden die gewaltigen Luftauswürfe erstmal an nichtsahnenden Passanten geübt. Paul schleicht sich an und lässt es ordentlich krachen. Die Touristen können es nicht glauben. Stefan versucht es auf die freundliche. Entschuldigen Sie mal, wo geht's denn? Zum Fernsehturm? Entschuldigung bitte. Diesen Zuschauer amüsiert es mächtig. Die Rülpser gehen um in der Hauptstadt. So, genug geübt. Jetzt wollen wir aber endlich wissen, wer röhrt denn nun am lautesten? Wir begleiten die beiden zu einem Akustikfachmann. Hier wird genau gemessen, wer den größten Druck in der Kehle hat. Unser Experte hat schon alles vorbereitet. Wer viel rülpst, der muss auch viel trinken, also wird noch mal ordentlich getankt. Und wie so üblich fängt der Herausforderer an. Einmal kurz gepumpt und dann raus damit. Na, das war wohl eher einer zum Aufwärmen. 119,3 Dezibel. Gut, dass er noch einen Versuch hat. Jetzt ist der Altmeister dran, seine Marke zu setzen, und das macht er mit Bravour. 124,6 Dezibel. Und noch einmal der Röhrer. Er holt seine Argumente von ganz unten. 125,3 dB. Das geht, das ist anständig. Damit hat sich Stefan an die Spitze gerülpst. Gibt sich Paul so schnell geschlagen? 128,3 Dezibel. Wenn der Paul einem aus diesem Abstand, wie wir gemessen haben, etwa 30 Zentimeter ins Ohr rülpsen würde, mit diesem Pegel von 128,3 dB, dann kann man davon ausgehen, dass das schon gehörschädigend sein kann für denjenigen, dem er ins Ohr rülpst. Paul, der alte und neue Meister, er ist eine Rülpsklasse für sich. Auf Sieg und Niederlage wird jetzt erstmal ein Bier gezischt. Beide haben ihr Bestes gegeben und aufgestoßen, was Magen und Kehlkopf so hergaben. Gewonnen habe oder verloren, das spielt keine Rolle. Es hat einfach nur richtig Spaß gebracht. Ich bin stolz, immer noch der Rekordhalter zu sein, und ich kann immer noch lauter. Und wenn du glaubst, du bist besser, dann versuch's. Sicherlich haben Sie das große Rülpsduell vom Montag noch gut in Erinnerung. Der Guinness-Rekordhalter aus England hat seinen Meistertitel souverän verteidigt. Ja, einige von Ihnen fanden das gar nicht so lecker. Kann ich gut verstehen. Deshalb wollten wir wissen, wie nichtsahnende Menschen reagieren, wenn sie im Restaurant einfach frech und vor allem besonders laut angerülpst werden. Önne Gakzo und Barbara Hanisch haben Paul zum Frühstück in ein Berliner Lokal begleitet. Heute wird's lustig. Paul
Paul, Englands Exportschlager im Mega-Rülpsen, hat neue Kraft und vor allem Luft getankt und will heute probieren, ob den Deutschen bei seinen gewaltigen Luftauswürfen nicht das Frühstück vergeht. Eine Blitzkollegin begleitet ihn zur Tarnung in ein beliebtes Lokal zum Brunch. Das Buffet eignet sich hervorragend für unsere versteckte Kamera. Die ersten Opfer nähern sich. Hemmungslos rührt Paul los. Tapfer, fast reaktionslos ertragen die jungen Leute Pauls gigantisches Aufstoßen. Und der legt immer noch einen nach. Sogar wenn die beiden schon längst auf dem Rückzug sind. Also der Appetit, der vergeht schon etwas. Also ist nicht so, dass man sich da wirklich so locker hinsetzt und jetzt erstmal schön sich noch mehr zu essen holt. Also Paul stört das wenig. Ihm macht's richtig Spaß. Immer wieder lässt er es krachen. Manch einer findet's lustig. Oder doch nicht? Diese junge Dame versteht gar nichts mehr. Sie hat den Mut und spricht ihn an, aber Paul schiebt alles auf ein Magenleiden. Er kann nur noch lachen. Und sie denkt, er hat eine seltene Krankheit. das hat sich nicht angehört wie ein Rülpsen, sondern als ob er irgendwie behindert ist oder so. Also eigentlich fand ich das recht unmöglich. Also mich hat das gestört und ich fand es nicht gut. Deshalb waren wir völlig fasziniert, wie laut und wie lange das sein kann. Also toll, der sollte uns das mitteilen, wie er das macht. Ekel, ja, sicherlich, ja, wahrscheinlich. Also wir sind dann noch irgendwann geflüchtet da von unserem Buffet. Genug geschlemmt. Jetzt will sich Paul Berlin von oben anschauen. Hier kann ihm keiner entkommen. Oben angekommen gibt's Nachschub für die Kehle und dann rührt er wieder. Manchmal sogar bis an die Schmerzgrenze. Zum Kotzen. Einfach ekelhaft und widerlich und fies. Das ist einfach, ich hasse sowas wie die Pest. Dieses Rülpsen ist einfach unangenehm. Wir machen einen letzten spontanen Versuch. Blankes Entsetzen mit anschließendem Rausschmiss. Unser sympathischer Rülpsgigant gönnt sich nach so einem dreisten Arbeitstag noch einen Absacker. Cheers. Es war ein großartiger Tag. Ich hoffe, ihr habt das alle richtig verstanden und niemand hat es mir übel genommen. Er ist eben der Weltmeister im Rülpsen. Richtig netter Kerl.